Martin hat einen neuen Job gefunden. Er hat lange nach einer Stelle gesucht. Heute ist der erste Tag in seinem neuen Job. Martin ist ein bisschen nervös. Er steht früh auf. Martin hat sich ein neues Hemd angezogen. Er möchte einen guten Eindruck machen. Martin isst ein schnelles Frühstück. Er trinkt eine Tasse Kaffee. Dann verlässt er das Haus. Martin fährt mit dem Auto zur Arbeit. Es gibt viel Verkehr. Martin ist etwas verspätet. Er hofft, dass es niemand bemerkt. Endlich kommt er im Büro an. Er geht in das Gebäude. Im Empfang sitzt eine nette Frau. Sie begrüßt Martin. Martin sagt: Guten Morgen. Die Frau zeigt ihm den Weg zu seinem Büro. Martin geht die Treppe hinauf. Er fühlt sich ein wenig unsicher. Im Büro begrüßt ihn sein Chef. Der Chef heißt Herr Müller. Herr Müller ist sehr freundlich. Er zeigt Martin seinen Arbeitsplatz. Martin setzt sich an den Schreibtisch. Er öffnet den Computer. Es gibt viele E-Mails, die er lesen muss. Martin hat schon ein paar Nachrichten beantwortet. Nach der ersten Stunde fühlt er sich schon sicherer. Martin hat eine Pause gemacht. Er geht in die Küche und holt sich Wasser. Dort trifft er einen Kollegen. Der Kollege heißt Thomas. Thomas ist schon lange im Unternehmen. Er fragt Martin, ob er Hilfe braucht. Martin sagt, dass er noch alles lernen muss. Thomas lacht und sagt, dass das normal ist. Es wird leichter mit der Zeit, sagt Thomas. Martin fühlt sich jetzt etwas beruhigter. Nach der Pause geht er zurück an seinen Schreibtisch. Die Arbeit ist interessant, aber auch anstrengend. Martin hat viele neue Aufgaben bekommen. Der Tag vergeht schnell. Gegen 17 Uhr ist Martin müde. Er hat viel gearbeitet. Martin packt seine Sachen zusammen. Er verabschiedet sich von den Kollegen. Alle wünschen ihm einen schönen Abend. Martin fährt nach Hause. Zu Hause zieht er sich bequeme Kleidung an. Martin ist froh, dass der erste Arbeitstag vorbei ist. Er denkt an die vielen neuen Eindrücke. Der erste Tag war stressig, aber auch spannend.
Martin ist stolz auf sich selbst. Er hat viel gelernt. Jetzt macht er sich etwas zu essen. Martin kocht Spaghetti. Es ist sein Lieblingsessen. Während des Essens denkt er über den Tag nach. Er ist froh, dass er diesen Job bekommen hat. Martin hat eine gute Entscheidung getroffen. Nach dem Abendessen liest er ein Buch. Martin fühlt sich entspannt. Er freut sich auf den nächsten Arbeitstag. Es gibt noch viel zu lernen. Aber Martin ist motiviert. Der Job gefällt ihm bisher gut. Er denkt, dass er hier eine gute Zukunft hat. Am nächsten Tag steht Martin wieder früh auf. Er ist jetzt weniger nervös. Die Arbeit macht ihm mehr Spaß. Martin hat schon neue Kollegen kennengelernt. Er versteht sich gut mit allen. Der zweite Tag ist viel besser als der erste. Martin hat sich schnell eingelebt. Nach der Arbeit geht er mit seinem Kollegen ins Café. Sie trinken etwas zusammen. Martin fühlt sich gut in der neuen Firma. Er hat das Gefühl, dass er hier richtig ist. Im Café sprechen alle über ihre Arbeit. Martin hört aufmerksam zu. Er lernt viel von seinen Kollegen. Der Abend vergeht schnell. Martin ist froh, dass er neue Freunde gefunden hat. Er freut sich auf die nächsten Wochen. Am Wochenende hat er Zeit zum Entspannen. Er geht gerne ins Fitnessstudio. Martin fühlt sich fitter und gesünder. Am Sonntag geht er spazieren. Es ist ein schöner Tag. Martin denkt an die Woche. Er ist glücklich, diesen Job zu haben. Die Kollegen sind nett und hilfsbereit. Martin freut sich auf die Zukunft. Er weiß, dass er sich weiterentwickeln wird. Der Job gibt ihm viele neue Möglichkeiten. Martin ist froh, dass er sich entschieden hat, diesen Job anzunehmen. Er geht nach Hause und fühlt sich zufrieden. Am Montagmorgen geht Martin wieder zur Arbeit. Er hat seine Tasche gepackt und ist bereit für den Tag. Heute wird er an einem wichtigen Projekt arbeiten. Martin hat sich gut vorbereitet. Im Büro bespricht er mit seinem Chef die Aufgaben für die Woche. Herr Müller erklärt ihm, was zu tun ist. Martin ist froh, dass er diese Verantwortung übernehmen kann. Während der Arbeit bekommt Martin eine Einladung zu einem Meeting.
Es ist ein wichtiges Treffen mit Kunden. Martin muss sich gut vorbereiten. Er liest alle Unterlagen und notiert sich wichtige Punkte. Während des Meetings spricht Martin viel. Er erklärt den Kunden die Details des Projekts. Die Kunden sind sehr zufrieden mit den Vorschlägen. Am Ende des Meetings bedankt sich Martin bei allen. Der Tag im Büro ist sehr produktiv. Martin hat viel erreicht. Er geht nach Hause und ist stolz auf seine Arbeit. Zu Hause entspannt er sich auf dem Sofa. Martin schaut eine Serie im Fernsehen. Am nächsten Tag fühlt sich Martin noch motivierter. Er trifft sich mit seinem Kollegen Thomas zum Mittagessen. Sie sprechen über das neue Projekt. Thomas gibt ihm einige gute Tipps. Martin ist dankbar für die Hilfe. Nach dem Mittagessen arbeitet er weiter an seinem Projekt. Am Ende der Woche hat Martin das Projekt fast fertig. Er ist sehr zufrieden mit dem Ergebnis. Am Freitagabend geht er mit Kollegen aus. Sie gehen in ein Restaurant und essen Pizza. Martin fühlt sich sehr wohl. Die Kollegen sind nett und machen gute Witze. Martin hat viel gelacht. Am Samstag schläft er lange. Er hat sich eine Auszeit verdient. Nach dem Frühstück geht Martin zum Friseur. Er will einen neuen Haarschnitt ausprobieren. Der Friseur schneidet ihm die Haare sehr gut. Martin ist zufrieden mit dem neuen Look. Am Nachmittag geht Martin einkaufen. Er braucht neue Kleidung für die Arbeit. Martin findet einen schönen Anzug. Er kauft auch ein paar Hemden und Krawatten. Am Abend trifft er sich mit seinen Freunden. Sie gehen zusammen ins Kino. Der Film ist spannend und sehr gut gemacht. Nach dem Film gehen sie noch etwas trinken. Martin hat einen tollen Abend. Am Sonntag ruht sich Martin den ganzen Tag aus. Er ist froh, dass er einen guten Job hat und sich gut eingelebt hat.